Also noch einmal der Versuch. Ich sage, das Land, die Steiermark ist leer. Von hier zumindest bis Jungburg, Zeltweg, St. Georgenhof, Unsmarkt, bis auf, was weiß ich, bis Möderbruck und was alles, bis ins Sottergebirge, ist alles leer, alles leer. Dann sage ich, ja, schizophren ist eigentlich, dass wir uns so zerkracht haben, dass ein paar Hans und der Sepp, der Franz und der Markus sich so streiten, dass sie ein ganzes Land allein besitzen, ein wunderschönes, fruchtbares Land. Und sie so lange mit meinen Zucknallen, dass kein einziges Kind nicht einmal lebt. Obwohl wir Männer das Privileg, die Gunst genossen haben, eine ganze Generation, das Land für uns, ein paar Würstel zu besitzen. Wir könnten, was gab's da? Wir sind ja jeder ein Großherr in Wirklichkeit. Wir können es nur nicht schätzen. Diese Großzüge, das Privileg, der Gunst, der Gottheit, die sie uns geschenkt hat. Und da so neidig sein, so blutrauschig. Wir sind ja Großgrundbesitzer, jedermann von uns. Und da denken, ein paar Hansel besitzen die ganze Steiermark. Und alles leer. Und alles fruchtbar. Alles der Hochgenuss. Die Trauben. Die Mandelbäume. Ich bin der Kaiser. Glaub mir das.